Willkommen zu diesem Video, vielleicht passiert es euch auch mal, ihr schiebt aus Versehen das Loungepad aus dem Dock raus, aber wollt es gar nicht. Wie ihr es wieder bekommt, seht ihr nach dem Intro. Viel Spaß! Also wir ziehen das Loungepad jetzt einfach raus, da sehen wir, es ist weg. Und um es wieder zu bekommen, starten wir als erstes mal den Finder, gehen auf Programme und dort befindet sich jetzt Loungepad irgendwo da. Das ziehen wir einfach wieder in den Dock rein. So, und schon ist es wieder da. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Lasst doch einen Kommentar oder Like da. Danke fürs Zusehen und ciao!